begrüße jetzt alle, die unseren Gottesdienst online verfolgen. Herzlich willkommen zu diesem schönen Sonntag. Bevor Michael jetzt die Predigt hält, möchte ich bitte noch beten. Vater, Dank, dass du uns die Möglichkeit schenkst, diesen Gottesdienst zu feiern, dass du uns segnest, dass du an unserer Seite bist, dass du uns stützt und uns hältst. Herr, trage uns in dieser schwierigen Zeit, hilf uns, gute Entscheidungen zu treffen, hilf uns, auf dein Wort zu hören, dass wir dich nicht aus dem Blick verlieren und öffne unsere Herzen für deine Botschaft. Amen. Ich möchte uns den Predigtext lesen aus Johannes 21, die Verse 1 bis 14. Danach offenbarte sich Jesus abermals den Jüngern am See von Tiberias. Er offenbarte sich aber so: Es waren beieinander Simon Petrus und Thomas, der Zwilling genannt wird, und Nathanael aus Kana in Galiläa und die Söhne des Zebedeus und zwei andere seiner Jünger. Spricht Simon Petrus zu ihnen: Ich gehe fischen. Sie sprechen zu ihm: Wir kommen mit dir. Sie gingen hinaus und stiegen in das Boot, und in dieser Nacht fingen sie nichts. Als es aber schon Morgen war, stand Jesus am Ufer, aber die Jünger wussten nicht, dass es Jesus war. Spricht Jesus zu ihnen: Kinder, habt ihr nichts zu essen? Sie antworteten ihm: Nein. Er aber sprach zu ihnen: Werft das Netz aus zur Rechten des Bootes, so werdet ihr finden. Da warfen sie es aus und konnten es nicht mehr ziehen wegen der Menge der Fische. Da spricht der Jünger, den Jesus lieb hatte, zu Petrus: Es ist der Herr. Als Simon Petrus hörte, es ist der Herr, da gürtete er sich das Obergewand um, denn er war nackt, und warf sich in den See. Die anderen Jünger aber kamen mit dem Boot, denn sie waren nicht fern vom Land, nur etwa 200 Ellen, und zogen das Netz mit den Fischen. Als sie nun an Land stiegen, sahen sie ein Kohlenfeuer am Boot und Fisch darauf und Brot. Jesus spricht zu ihnen: Bringt von den Fischen, die ihr jetzt gefangen habt. Simon Petrus stieg herauf und zog das Netz an Land, voll großer Fische, 153. Obwohl es so viele waren, zerriss das Netz nicht. Spricht Jesus zu ihnen: Kommt und haltet das Mahl. Niemand aber unter den Jüngern wagte ihn zu fragen: Wer bist du? Denn sie wussten, er ist der Herr. Da kommt Jesus und nimmt das Brot und gibt ihnen desgleichen auch den Fisch. Das ist nun das dritte Mal, dass sich Jesus den Jüngern offenbarte, nachdem er von den Toten auferstanden war. Aus Lukas hören wir die Geschichte sehr oft, aber jetzt hier aus Johannes und da, wo Jesus auferstanden war. Da werden Schüler im Religionsunterricht nach Ostern gefragt: Was geschah eigentlich Ostern? Und man ist erstmal verhalten und dann sagt einer: Jesus ist aufgekreuzt. Jesus ist aufgekreuzt. Alle lachen und man kann sich fragen: Jesus ist aufgekreuzt? Man könnte sagen, im wahrsten Sinne des Wortes ist Jesus aufs Kreuz gelegt worden. Ja, und dann, wie er auferstanden ist, ist Jesus wieder aufgekreuzt. Aber dahinter steckt ein ganz, ganz wichtiger Kern. Denn Aufkreuzen, das ist keine saloppe Floskel, sondern ein Fachbegriff aus dem Segeln. Da gibt es den Begriff Aufkreuzen. Und das heißt, hart am Wind segeln, mit mehreren Schlägen ein Ziel erreichen, ein Ziel anlaufen. Und das entspricht diesem Zickzack im Wind zu fahren, vorwärts zu kommen, obwohl man gar nicht immer
das Ziel genau vor Augen haben kann. Und ich muss wieder an das Beispiel denken von unserem Berliner Fernsehturm. Wisst ihr, wie hoch der Berliner Fernsehturm ist? 365 Meter. So viel wie das Jahr Tage hat, so hoch ist der Fernsehturm. Und da oben drauf ist ja diese Riesenkuppel, die sich auch dreht und wo man Kaffee trinken kann, eine schöne Aussicht genießen kann. Und interessant ist, diese Kuppel alleine wiegt so viel wie ungefähr 40 Lokomotiven. Und diese Kuppel aus Beton, da gab es ein paar Probleme, die hat im Wind ziemlich geschwankt. Und da ist man auf die Idee gekommen, so pyramidenförmige Edelstahlteile, also um die 1000 Stück, so wie ich gelesen habe, so Edelstahlteile draufzubringen, die den Wind brechen sollen, sodass die Kugel nicht so schwankt. Ja, der Nachteil war nur, auf dem Beton hat man nur wenn die Sonne geschienen hat, nur einen Kreis gesehen. Wie so ein Punkt. So der Sozialismus sieht, Punkt. Und jetzt, durch die Prismen, die man angebracht hat, war plötzlich das Kreuz drauf zu sehen. Das Kreuz war drauf zu sehen. Und wisst ihr, wie in Berlin und Umgebung dann der Fernsehturm hieß? Weiß das jemand? St. Walter. Wie bitte? St. Walter. St. Walter, richtig. Der Turm hieß St. Walter nach dem Walter Ulbricht, dem Staatsratsvorsitzenden. Und manche nannten ihn auch die Rache des Papstes. Ja, so war das mit dem Turm. Und man hat dann, weil das war natürlich ganz furchtbar für die Regierung, und man hat dann einen inoffiziellen Mitarbeiter der Stasi darauf angesetzt, den Betrieb zu untersuchen. Und die haben dort nur sagen können, also pass mal auf, wir haben auf dieses Edelstahl eine Schutzschicht aufgebracht, aber wenn die mal runter ist, dann wird das Kreuz noch doller zu sehen sein. Und dann hat die Stasi praktisch die Ermittlung eingestellt, wie gesagt, und fortan hieß der Turm St. Walter. Jesus ist aufgekreuzt, könnte man sagen. Mindestens das Kreuz ist aufgekreuzt. Und wisst ihr, dieser Fernsehturm wurde am 3. Oktober 1969 eingeweiht. Und 20 Jahre später gab es diesen neuen Feiertag. Diesen neuen Feiertag des Vereinigten Deutschland. Jesus ist aufgekreuzt. Man glaubt es nicht. Eine atheistische Macht, die nichts von Kirche und Gott hält, tut so ein Zeichen, so ein christliches Zeichen auf sein Prestigebauwerk präsentieren. Verrückt, oder? Was geschah Ostern? Antwort: Jesus ist aufgekreuzt. Er hat alle Widerstände, alles Leid, sogar den Tod überwunden. Und nun ist er bereit, bei jedem von uns aufzukreuzen, um mit uns gegen den Wind zu segeln, gegen den Wind dieser Zeit und uns mit seiner Kraft in dieser Zeit, in dieser schwierigen Zeit, in der wir leben, uns zu begleiten. Ja, auch, dass wir unsere Regierung nicht verlachen oder schlecht machen, sondern dass wir für unsere Regierung beten. Und Jesus, der tut heute ganz unspektakulär auftauchen. Uns kreuzen, unser Leben kreuzen. Manchmal mitten in der Frustration. Nach Mühen, die in unserem Leben erfolglos waren. Wenn wir uns fragen, was hat das
jetzt gebracht in unserem Leben, dann ist er völlig unerwartet in unserer Nähe, um uns Kraft zu geben, weiterzumachen oder sogar neu anzufangen. Da ist ein Pfarrer, der ist von seiner Gemeindearbeit ziemlich frustriert. Hin und wieder können wir alles hinschmeißen. In solchen Momenten sagt er, ich will eigentlich nur noch raus. Und er hat so einen Spruch drauf, wir gehen nach Galiläa und fangen nochmal von vorn an. Und irgendwann war er tatsächlich in Israel, dort am See Genezareth. Da steht eine Kirche und dort steht, so sagt man, der Tisch Christi. Es ist kein schön behauener Altar, es ist ein einfacher, nackter Fels. Dort spielt sich die Geschichte ab, von der wir heute gehört haben, von der Johannes berichtet. Dort ist Jesus aufgekreuzt. Völlig unerwartet, nach dem Frust der Jünger, nach einer erfolglos durchgearbeiteten Nacht. Jesus hat auf diesem unscheinbaren Stein oder Felsblock den Jüngern ein Frühstück gemacht. Unser frustrierter Pfarrer ist total hin und her gerissen von seinen Gefühlen. Ich darf hier sein, an diesem besonderen Ort. Hier haben Petrus, Thomas, Nathanael und andere Jünger mit dem Auferstandenen gefrühstückt. Und aus diesen frustrierten Menschen wurden begeisterte Menschen. Aus diesen Fischern wurden begeisterte Menschen. Sie waren so angesteckt von der Nähe von Jesus, dass sie viele andere auch anstecken konnten. Und Jesus, dieser Pfarrer, stellt fest, und Jesus brauchte nicht mehr als einen Stein, ein Kohlefeuer und ein paar Fische, um den Jüngern neuen Mut zu machen. Und wir Menschen, wir haben einen Kirchenturm gebaut und haben Mauern um diesen Platz gezogen. Bei so viel Frustration kann nur ein begeisterter Gedanke helfen. Wie wäre es damit? Was geschah an Ostern? Antwort: Jesus ist aufgekreuzt. Erinnern wir uns daran, wie es bei Johannes geschrieben steht. Die Jünger gingen fischen, das hatten sie gelernt, das konnten sie. Aber in dieser Nacht fingen sie nichts. Wieder eine Nachtschicht, die nichts eingebracht hat. Wieder eine Nachtschicht umsonst. Sonst solchen Frust haben sie in ihrem Berufsleben oft erlebt. Und wer kennt nicht die Geschichte, die wir da aus dem Lukas-Evangelium kennen? Petrus und seine Fischer haben damals auch eine ganze Nacht gefischt und haben keinen Fisch erwischt. Eine von so vielen Nächten und Tagen, wie vielleicht auch in deinem Leben, voll vergeblicher Mühe und Arbeit. Aber aus dieser Nacht wurde für Petrus und seine Kollegen ein ganz besonderer Tag. Denn als sie stur ihrer Arbeit nachgehen und die Netze reparieren, kreuzt dieser Wanderprediger aus Nazareth auf. Der steigt ins Boot von Petrus und macht erstmal aus dem Kahn eine Kanzel. Und vom Kahn aus predigt Jesus zu den Leuten am Ufer. Und dann will es natürlich dieser Prediger auch noch besser wissen und sagt zu den erfahrenen Fischern, dass sie nochmal hinausfahren sollen. Jetzt fahrt mal raus auf den See und fischt nochmal eine Runde. Da geht heute noch was, sagt Jesus. Meister, antwortet Simon, wir haben uns letzte Nacht schon die Finger gefischt und da ging gar nichts. Aber okay, wenn du sagst, probieren wir es einfach mal.
Das war die erste Begegnung mit Jesus von Nazareth. Und wir wissen, wie es weiterging. Wir wissen, wie es ausging. Dieser Mann brachte sie auf einen überraschend neuen Lebensweg. Sie ließen ihr bisheriges Leben hinter sich und liefen mit Jesus durchs Land und erlebten, wie besonders dieser Mann war. Er, Jesus, kreuzte in Israel überall auf. Vor allem war es sein Vater im Himmel ganz besonders nah. Mit ihm wollen wir leben. Und mit ihm wollten sie untergehen. Allerdings haben sie an einen Untergang überhaupt nicht geglaubt. Das konnte doch mit diesem Jesus gar nicht passieren. Wir wissen, wie es ausging. Jesus wurde erst bejubelt, dann gekreuzigt. Jesus wurde auf furchtbare Art und Weise getötet und schließlich begraben. Aber jetzt, wo das passiert ist damals, da wollten sie mit ihm nicht mehr untergehen. Weggelaufen sind sie. Bis auf die Frauen und einen Jünger. Vorher machte die Zeit mit Jesus, machte das Leben mit ihm einen Sinn. Aber sein Tod, noch dazu der Tod, der Schande am Kreuz, das machte überhaupt gar keinen Sinn. Das war einfach nur frustrierend. War das alles zwecklos gewesen? Wir wissen, wie es ausging. Wir wissen auch, wie es weiterging. Jesus ist von den Toten auferstanden. Und Jesus kreuzt bei seinen Jüngern auf. Warum eigentlich werden nur die Jünger erwähnt? Ich glaube, scheinbar haben es die Frauen schneller begriffen. Obwohl die Türen verschlossen sind, begegnet er Jesus seinen Jüngern. Er schenkt ihnen neuen Frieden, er schenkt ihnen neues Vertrauen. Aber irgendwie können sie das nicht richtig umsetzen. Wir lesen bei Johannes 21, Petrus sagt, ich gehe fischen. Und die anderen sagen, die gerade da sind, sagen, wir kommen mit dir. Wie gesagt, sie fischen, das war ihr ehemaliger Beruf. Das konnten sie immer noch, das haben sie nicht verlernt. Aber irgendwie sprudelt aus ihrem Herzen noch nicht die Freude über diese großartige Nachricht. Der Herr ist auferstanden. Er ist wahrhaftig auferstanden. Denn dass die Jünger fischen gehen wollen, das kann heißen, wir brauchen morgen was zu beißen. Es scheint aber irgendwie auch so, als ob ein Traum zerbrochen ist. Es bleibt nichts übrig als das Gewohnte. Wir machen, was wir immer gemacht haben. Kennst du das? Es fühlt sich für die Jünger vielleicht auch so an, vielleicht denken sie ganz tief drin in ihrem Herzen, Jesus liebt uns, klar. Aber er denkt vielleicht auch, da war manches vergebliche Mühe bei denen. Die 3 Jahre mit ihm waren manchmal auch so frustrierend. Mal sehen, ob sich da nicht noch was Besseres findet. Jedenfalls, Petrus und Kollegen fischen sich wieder einmal die Finger wund. Und scheint einfach nur vergeblich zu sein, frustrierend. Nicht mal das Fischen klappt. Frust und nochmals Frust. Und da kommt dieser unbeschreibliche Moment. Jesus kreuzt auf. Er kreuzt nicht nur an Ostern auf. Er kommt oft unerwartet, auch in deinem Leben, aber rechtzeitig.
immer rechtzeitig, auch in dein Leben. Was für ein einfacher, aber doch auch wunderbarer Satz in der Geschichte des Johannes. Als es aber schon Morgen war, stand Jesus am Ufer. Jesus kreuzt bei denen auf, die ganz unten sind. Also wir haben so ein Meer, so etwa 400 Meter unter dem Meeresspiegel. Worum haben wir uns im Leben bemüht? Um gelingende Beziehungen, um sinnvolle Arbeit, um Gleichberechtigung im Land, um eine Generation von Christen, die voller Freude ihren Glauben leben. Was würdest du ergänzen? Was war für dich alles vergeblich? Womit hast du dich vielleicht in der letzten Nacht schlaflos hin und her gewälzt? Und nun ist der neue Tag da, sogar ein sonniger. Was soll er bringen in dein Leben? Als es aber schon Morgen war, stand Jesus am Ufer. Der auferstandene Jesus Christus steht am Ufer unserer Frustration. Und er kommt immer gern dorthin, wo wir frustriert aufgeben wollen in unserem Leben. Das können wir in der gesamten Bibel finden. Gott beruft und befähigt nicht die auf dem hohen Ross sitzen, sondern die scheinbar vergeblich gelebt haben. Josef wurde als Sklave verkauft, ins Gefängnis geworfen, bis er Minister wurde und nicht nur seine Familie rettete, sondern ein ganzes Volk. David musste vor Saul fliehen, bevor er König wurde. Und Petrus musste erkennen, dass die Kraft zum gesegneten Leben nicht von daher kommt, dass er als Fischer so ein toller Hecht war. An welchem Ufer stehst du heute? Du darfst wissen, Jesus ist schon lange da für dich. Jesus ist schon lange da. Und manchmal tut er in unserem Leben auch besonders spürbar aufkreuzen. Dann braucht es nur noch einen Schritt unseres Vertrauens. Wenn wir frustriert sind, können wir uns die Antwort selber sagen. Jesus kreuzt auf. Jesus wird jetzt gleich aufkreuzen in meinem Leben. Jesus kreuzt immer irgendwo auf. Völlig unerwartet ist er da. Er macht sich bemerkbar. Er kommt am Ufer jeden neuen Tages zu uns. Er kommt gern zu uns, wenn uns nach Aufgeben zumute ist. Denn er hat ja versprochen, immer für uns da zu sein, bis an der Weltende. Er kreuzt auf und er schenkt Momente, in denen er uns seine Nähe spüren und erfahren lässt. In den Momenten, wo er uns stärkt, früh am Morgen nach langer Arbeit oder mitten im Stress, auf dem Stuhl, auf dem du jetzt gerade sitzt, oder wenn du an einen unscheinbaren Stein stößt. Jesus kreuzt auf, um mit uns gegen den Wind zu segeln. Und selbst wenn es im Zickzackkurs weitergeht in deinem Leben, du wirst das Ziel erreichen. Vor unserer Gemeinde, vor deinem Leben liegt vielleicht noch so mancher Zickzackkurs. Wie sollen wir das schaffen? Wie kommen wir durch diese Zeiten? Manchmal
scheint die Welt auf einen Vulkan zu tanzen. Das alles kann uns entmutigen, aber Jesus kreuzt immer wieder auf. Wo und wann auch immer. Auch in deinem Leben. Denn unser Herr, ist auferstanden. Und er hat am Kreuz nicht die letzten Worte gesagt, sondern wie er auferstanden ist, hat er gesagt, Friede sei mit euch. Amen. Wir wollen zum Vater unser und zum Segen noch aufstehen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Amen. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dir und sei dir gnädig. Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir seinen Frieden. Amen.